Hallo und herzlich willkommen hier zu einer neuen Folge The Forest. Heute mit dabei ist wieder der Honi 97. Sali, Honi. Da! Wo ist der? Lol, da ist gerade einer gestorben. Und der, der mich jetzt getötet hat, ist unser neuer Mitspieler, der Ah, die Didi. tötet? Ja. Nein, du laufst bei mir noch. Ja, Ja, jetzt ist wieder neu gespawnt. Aha. Gespawnt. Ah, what the fuck? Ich hab dich mit einem gekillt, ich bin ja voll der Master. Nein, Lol, der lol, Honi hat böse mich ja schon Leute. angehittet. Ah! Hey, warte, du Lol, nicht blöd, Mann, ich lol, hab noch keine schau Waffe. mal, schau, die ist voll eingefroren und sagt einfach, schau mal, schau. Was ist mit der los? Was ist? Warte, da kommt nochmal eine! Da kommt nochmal eine! Wir sind echt so mega viel. Das sind jenste. Ich glaube, wir sind. Oh, Ich komme hilf mir, helfen. Mami! Dann hauen wir mal auf die Schnauze. Komm her. Das war wirklich schon. Her. Ich gehe echt zum Didi, da fühle ich mich sicher. Da ist gerade einer Jetzt mal gewesen. nur Da ist einer. Komm daher, Bitch. Oh, warte. Komm, wir sollen jeden einen eigenen. Schauen wir einander wieder. Killen wir einander. Ich habe einen Laser gekillt. Ja, weißt du, Wo kannst du daher? wieder uns kommen unterstützen? Und daher? Ich habe einen getötet. Nein, ich habe ihn nicht getötet. Lol, what the fuck, wie viele Leute sind hier? Krass, wir sagen sie auch gerne davon. I'm out, bitches. Ich wünsche euch einen schönen. Hä? Hä? Ich bin jetzt gerade tot. Ah, das sind so viele, Mann. Was ist da los? Vor allem, wie sehen die aus? Hey? Post ab. Komm daher. Und tot. Harter Ja, vielleicht Shit, Mann. Was für eine Vielleicht Stadt. nochmal so nebenbei im Krieg eine kurze Information, warum was wir plötzlich jetzt um hier sind. Durch das Update von The Forest hat sich der letzte Spielstand verabschiedet von uns. Das ist Also, ein schönes Häuschen. Also wir haben schon eine mega geile Base, ohne Witz. Oh sorry. Ah, wir müssen gegenseitig eine Art, ich muss dort die etwas essen, so die Heal-Dings nehmen. Help, please! Ich frage Wo? mich, wo ist meine Waffe? Wo ist meine Waffe? Hier. Didi, helfe dir! Da. Komm da. Ich weiss nicht, ob die noch leben, die freezen bei mir alle. Bin ich aber mehr genommen, 20 Frames, du. Ah, hier 30. Voll gemütlich. Wow, Ja, hart, ich Mann. meine Ein Grafik. Schlag schon wieder tot. Ich komme. Hey, das sind zu viele. Wir können nicht mal looten am Anfang. Ich hole mir jetzt die Speicherchips und verpiss mich. Wird so schön. Das ist schon wieder so ein Mongo-Fürst. Ehrlich, komm, leck mir, ehrlich. Das ist echt zum Kotzen. Habt eure scheiß Schnurren, Mann. Komm, der lauf, die lauf. Nein, schon wieder tot. Schau da, jetzt hat er so gesagt. Ja. Nein, das ist mir ab, Entschuldigung. Ich hab den Namen gelesen. Weißt du, ich. Was ist jetzt meine Axt? Komm, wir Wo säckeln sind sie weg, her? Mann. Nein, ich komme Ja, da also. nicht mehr raus. Also ich bin so low, hey. Didi, wo bist du? Ich bin im Hurni. Wo Ich ist bin meine noch, also Waffe? komm, Da. alle mir hinten nachher. Warte, ich muss mir schnell Tabletten Ich pfeifen. hab nicht mal das Gebiet. Hilfe, Mami, Mami! Ich kann dir auch nicht Oh, da helfen. kommt schon wieder einer. Rückwärtsgang. Nein, schon wieder tot. Hier durch. Ein Hit. Okay, warte, ich gebe mir auch noch kurz. Hard Weil ich shit. so wenig live. Ich hab noch schnell den genau. Laser gemuckt. Komm, da komm ich gar nicht weg hier. Ich komme hier raus aus. Ey, das ist doch nicht normal! Ich komme raus und werde schon wieder Aber tot. ich habe keine Waffe mehr. Ja, die musst du bei dir eine Leiche gehen holen. Die liegt Ich bin Oh, tot. nein. Ach du Scheiße. Oh, Also, shit, jetzt muss ich einfach, ich denke, das Beste ist jetzt einfach auf drei lossäckeln. Los, säckeln, Jungs! Ich fliege. Ah, ich habe alles. Machen. Aber ich Ja. habe nichts zu essen. Ich bin sau langsam. Lass mich sein. Da kommst du keinen Meter. Schon wieder tot. Lass mich in Ruhe. Das ist Harter mega Shit, geil. Mann. Ich bin gerade weggekommen. Parkour, Max. Was ist mit dem Spiel, aus dem Spiel geworden? Ohne Nein, Witz. ich werde verfolgt. So, ich säckle jetzt echt mal ab, Jungs. Ist das für euch okay? Einfach gleich direkt um rauskommt, laufen jetzt echt mal gerade ab unten an den Strand. Ja, da bin ich schon unterwegs. Aber ich hatte gerade noch schnell einen Fight mit einem. Bin ja Ja, gestört, Mann. Nein, lass mich sein. So, ich habe einen An gekillt. Pedometer kannst du die Arsch reinstossen. Nein, lass mich sein. Also ich bin, glaube, erfolgreich entkommen. Also ich habe mir schnell Ey, ein Goal nicht reingepfiffen, was ich ein bisschen rennen Also ich bin jetzt dort unten am Strand. kann. Ich komme Mit gerade Zelt. Horni. Siehst du mich? Ja, ich sehe deinen Namen. Ah ja, der Didi oder Anu. Boah, ich habe wirklich mega Mühe, Anu zu sagen. Ich weiß nicht, das ist irgendwie mega Zungenbrecher. Anulu. Du, da hat sogar Göfferli, da können wir ein bisschen looten, Didi. Ja. Ist, glaube ich, gescheiter. Ich bin immer noch beim Flugzeug. Ich habe da 20 Stück vor dran. Musst Ich muss mal einfach- schauen, dass ich ein bisschen weg. Hau dir am Anfang, wenn du kannst, ein Goal ins Gesicht und verpiss dich so schnell wie möglich. Genau. Die sind eben alle gelootet hier. Da wäre gerne jetzt um eine Medizin froh. Ja. Das. Oh, Schokoriegel! Ich werde Geil. überleben. Ah, ich glaube, jetzt kann ich weg. Kami, Kami. Da schau da, hier ein Tennisball. Oh, nice. Spielen mit Tennis. Ich habe eine Uhr. Ich habe eine verfickte Uhr. Nice. Die habe ich noch nie gesehen. Also, also, wie meinst du eine Uhr? Ich habe noch nie eine Uhr gefunden in der Forest. Ah, weißt du, was so neu ist? Dass jetzt alle Schachteln, die du auftust, sind bei mir nachher auch gleich automatisch offen. Ah ja. Und das war aber nicht so gewesen. Nein, Aber wir haben letztes Mal noch ich kann sie separat müssen. weiterhin looten. Ich habe Medizin gefunden. Ja, ich habe auch Medizin. Aber weißt du, was ich jetzt mache? Ich gehe schnell auf das Boot raus. Jungs, ich komme. Ich komme. Warte, ich will hier mitkommen. Hoffentlich hat es kein Hai. Ja, jetzt. So. Didi, ich komme. Nein, bleib Ja, dort, das wo du Boot. bist. Das ist mein Boot. Komm, wir fahren zusammen Richtung Nein, da kommt schon wieder Sonnenuntergang. ein Zombie bei euch. Ja, so Ja, ist er doch. wir sind safe hier. Zombie. Das ist ja kein Zombie. Mein Rope! Oh, schau, da gibt es ja mega viele geile Sachen. Ja, eben. Flares, Axt, ein Ring. Was, schon Axt? Ich habe eine Axt bekommen. Wir hat so keine Axt gehabt. Wir hat so ein Rope gehabt. Das habe ich Also, also, ich habe noch sexy Rope, gefunden. Komm, da, lass mich da noch die Spitze. Oder gibt's dort? Ich bin ins Wasser gefallen. Noob. Ich komme auch. Da kommst du mal. Nimmst aber auch gemütlich dort, hä? Ja, ich kann nicht schneller. Ich komme nicht auf das Boot. Ah, jetzt. Geht nicht schneller. Komm jetzt, da. So, jetzt laufst du einfach so, genau. Jetzt laufen wir hier vor, ist China offen, ist ich Flair. Ich bin schon wieder ins Wasser gefallen, ohne Witz. So ein Kacknoob im Fall. Eigentlich sollte Was, ich ich- mich umbringen. Hä? Delia Nulu Hoi. ist so Federn. angekommen. Also, mir liegt Die hier, brauchen wir dringend Federn für mir für liegt die hier auch Pfeile. eine Axt. Mir ist- Also, ich tu meine Oh, auch. ihr Kassettenplayer, Bitches! Ja, nice. Lol. Mach mal Musik. Ah, hier liegt auch eine, ja. Schau, was ich das mal für geile Musik habe. Hallo, Leo, einer. Probieren wir nicht die gleiche. Ah ja, Bitch. Ich liebe die Musik so. Ah, jetzt ist sie ausgegangen. Salut, Jungs. Hast du gerade in-game geredet? Ja. Ich hab mit meinem Walkie-Talkie kommuniziert. Was, du hast Walkie-Talkie? Ja, das hast du auch. Drück mal Q. Hallo? Hallo. Hallo? Hallo, hallo. Können wir jetzt hingehen? Genau, ja. Hallo. Du hast noch Funken mitgenommen. Ja, ich muss dringend etwas zu essen haben. Ich muss Ich dringend habe 2 etwas- Uhr, aber ich kann sie nicht equippen. Da kommt der Kopf Ah, zurück. ja, noch Uhr, stimmt. Also, das kannst du brauchen im Crafting. Dann einfach mal ein bisschen. Ich mache die Musik ein bisschen lauter, also ich nicht so Koffer. gut höre. Das kann man nicht daheim schnetzeln. Probieren. Ah, kann ich nicht Nein. machen. Aber schau mal, ich kann ihn rumstossen. Ich kenne Snacks. Ah, Nulo, fang! Nein, that's it. Viel Verderber. Aber liegt schon neben dran. Ah ja, da hat wieder neue Koffer. Koffer looten. Das ist Spielessenz. Nein, muss eine von denen. Ja. Aber ich glaube im Fall, wie heisst's? Ah, ich habe auch bessere Axt. Hab ich gar nicht gesehen. Das ist mega fett. Ja, wollen wir da irgendwo jetzt schon auf Hä? Base bauen oder wollen wir noch ein bisschen rumlatschen? Ja, ein bisschen etwas schöner suchen. Ich kann direkt schon Ja, dort ein drin. Plätzchen suchen, ja. Also ich habe jetzt schon wieder Das ist meine Feueraxt. Was ist da mit dem Feuer? Ja, das machst du mit dem Feuerzeug. Hey, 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 Didi! Ruhig, ruhig. Ich schwöre, das ist die beste Waffe gegen die hohen Zombies. Ja, im Fall schon. Die habe ich noch gar nie gehabt. Oh, Letztes Mal die- habe ich ja noch selber eine gemacht. Ja, echt, wenn du anzündest, hebt sie etwa so 3 Sekunden Ah, schau nachher da, so. Finger. Koffer. Das muss Koffer looten. Und haben ihr auch Musik? Ja. Nein, hast du Musik? Ja. Ich habe Hat Kassettenrekorder gefunden. Combine. Das ist geil. Remove. Da ist immer noch die gleiche Sound. Hä? Ja. Aber ich finde den auch entspannend. Da gibt es so ein richtiges Ja, das ist schon Action-Feeling. etwas, ja. Weißt du, so irgendwie so 70er, 80er Jahre Musik, so irgendwie so morgen im Fernsehen, aber natürlich da die, Wie heisst dem so, irgendwie so. Oh, hat du bist doch. Sorry. Ja, ich bin da am Aufmachen gewesen. Weißt du, die Trainingscenter da, wo sie auch so Aerobik und so Zeug haben gemacht. Da haben wir solche Musik, So, oder? ich muss mir mal ein bisschen mehr reinpfeifen. Und noch ein Schokoriegel. Ist das? Ja, jetzt haben wir etwas müssen essen. Da kann ich gefunden. Gut, ich habe einen Lizard. Und noch ein paar Aber Skins. Kann sein, dass die ein abartiges Motion Blur haben einbauen? Irgendwie seit dem Update. Ja, es kann sein, das musst du, glaub ich, immer wieder abschalten. Oh Gott, muss ich grad schon. Nein, Motion Blur kannst du abschalten, das ist draussen. Also von Anfang an Ah. heftig. Da liegt nochmal ein Axt. Oh. Wo ist das Motion Blur? Motion Blur kannst du ganz Geil. ausschalten. Ja. Ah, Motion Blur. Hey, tu ich mal low. Ich habe es ganz ausgeschaltet. Ich mag das. Das ist etwas Sag vom mal. Nervigsten, finde ich. Ist denn das? Als das Bild verschwimmt. Disabled. Wenn, Ah ja, schau da, das ist viel besser. Ja, Ah, ja. krass. Ja, der Leute, habe Die ich sammeln da 20 schon mal Frames Blätter wie mehr. ein Behinderter. Oh ja, das kann man immer brauchen. Ja, die sind mir Oh, die immer Musik ist ausgegangen. abartig geil. Ist wirklich geil. Ah, mir ist die Musik abgeschaltet. Play. Batterien leer. Da, neue Musik. Oh, jetzt donnert, habe ich gerade Frame Lag. Jetzt habe ich wieder 30. Aber das Spiel die sind so gut so mega low, so mega so neblig rundum, oder nicht? Gut, also ich nicht sehe wirklich. bis dafür. Also, Also ich sehe da die ganze Küste entlang. Das ist Ja. das Eichhörnchen! Ich nicht, bei Nimm's. mir ist voll neblig. Ist das Das ein Dachs? Nein, das ist das Eichhörnchen! Ich Ich hasse- Distance. Ich ist voll getroffen. Nice. Jetzt habe ich's. Man kann es noch nicht Keine looten. Da ist nur das Eichhörnchen. Ja, Ja, alle im Eichhörnchen. Das ist ein Dachs. Die hasse ich, die kleinen Wichser. Scheisse, ich habe wieder keine Ausdauer Was? mehr. Den kann man jetzt endlich looten, den Wichser. Cool. Wer? Kannst du etwas auf den Dachs? Rücken machen? Wieso hast du einen Dachs bekommen? Ich habe einen Dachs gekillt. Nice. Ah ja, es wird langsam feister, Kinder. Ja, wir haben noch gar nichts. Nix. Oh, ja. Steine brauchen wir für Bomben. Zeug am Strand, hä? Strand habe ich jetzt nie so gerne. Hallo, Hall. Wir haben echt das Ding von letztes Mal noch geil gedacht. Ah, der Platz wäre geil gewesen, ja. Ja, wo wir noch so coole Brandung innen waren. Ich glaube, der Ey, kommt ich gerade habe nächstens keine vor. Ausdauer mehr, ich kann nicht mehr springen. Oh, ich habe Hunger wie ein Mohren. Können wir noch irgendwo ein Basic Fire bauen oder so? Nein. Keine Schnecks. Ah, man, stimmt, mal, ich habe nichts. Ich habe nur 9. Free Willy! Wo? Ich kann den nicht töten. Nein, die Nein, kannst das du sind eben nicht looten. Das sind nur Statisten. Genau, ja. Ich hätte gerne seinen Statistenkopf gehabt. Ja, lern B, fick dich ins Knie. Was ist das denn? Hä, was ist das jetzt neu? Das ist so ein. Survival Book. Ja, aber das hat jetzt so einen blauen Point up bei mir oben dran. Ja, das ist das Lämpchen. Ah. Das fucking Reh! Was, wo? Da Ja. Ist im Wasser. Ist im Wasser. Komm daher. Lol. Komm daher, das schlachten wir Bambi zusammen. schlachten. Wo ist Lol. Da raus. Das ist, Das ist unter dem Wasser. Warte, da draussen ist ein Hai. Achtung, Haiflosse. Ah! Also, die. Bademeister, die bitte raus. Siehst du Gefährlich. den? Oh, Ich sehe ihn nicht, im Fall. oh, da, hey. Hier geht gerade aus. Ich sehe nichts. Haiflosse. Ich sehe auch nicht. Oh, Hast du wieder Scheisse. zu viel von den Zauberpilzli gegessen? Genau, ich soll Nein, nicht sagen. wirklich. Ah, nur gut, dumm. Ja. Jetzt tun wir Ich rush da jetzt mal ein bisschen. Da, schau da, hier. Häsli! Komm daher! Ist mir abgehauen. Ich muss dann noch ein bisschen im Wald gehen jagen. Die Dreh sind neu. Das letzte Mal noch keiner gegeben. Ja, ich glaube. Also Ich habe es auch schon gesehen, aber hast nichts können mit denen anfangen, das können killen. Also Jungs, ich kann die Map jetzt schon so auswendig, wenn wir jetzt hier noch gerade weiterlaufen, kommen wir so zu leeren 40 Fuß Container. Wir können uns vielleicht fangen über Nacht drinnen in die einnisten oder so. Es hat etwas, ja. Hast du kennst die Map Hab ich auch schon auswendig? gesehen, Bist ja. du crazy? Da vorne die Kiste. Crazy! Ganz Ja, viel Alkohol. Was ist das da? Hier Ah, liegen- Alkohol, Moneten, Alkohol. noch ein bisschen mehr Moneten. Was, ich kann nicht mehr mehr tragen, jetzt hast du mir einen Haufen. Ja, ich kann nicht mehr. Ich kann kein Alkohol mehr. Kein Alkohol. Oh, mal, hey, mal. Ja, Machen wir halt ein bisschen Molotovsli. Hey, ich habe jetzt etwa, keine Ahnung, ich habe etwa drei Taschenlampen, will jemand eine Taschenlampe? Ich auch, merci. Ja, Ah, genug. Ding, Kassettenplayer restores energy. Lol. Das ist mal stressig, das ist mal der Musikplayer an. Ich kann da etwas wegschieben. Ja, halbe Tonne Molotovs gemacht. Jetzt kann ich auch wieder Aluhol aufnehmen. Hallo. Oh la, Lizard. Und Da ist nochmal eine Watch drin, jetzt habe ich schon drei Watches. Gibt doch auch da Oh, Lurche. die maximal Lurche. pigmentierten Händler am Strand, oder? Und so D und G Sachen verkaufen, oder? Ja. Oder so Swiss Watches, 3 Euros, 2 Euros. Swiss Watch, looky looky, Swiss Watch. Dieser, I'm coming from Swiss, this is not Swiss. Sure, it's Swiss. Ich so, ja, du bist auch ein bisschen Swiss. Einer in Spanien gesagt, ah ja, Rolex. Dann habe ich gesagt, oh, mal zeigen, ich bin der Chef von Rolex Schweiz. Dann hast du davon gesagt. Das mach ich jetzt ja mal. Oh, da ist ein Lizard. Die, Bitch! Das ist nochmal ein Lizard. So, die müssen gerade alle mit Amor ausrüsten. Ja, geht aufgearmort. Das ist ein Also, Lizard. was soll ich sagen? Ich habe zweimal Generic Meat, zweimal Hasen und drei Lizards. Also ich habe Fleisch für 5 Wochen. Nice. Da ist nochmal ein Lizard! So, jetzt bin ich noch, brauche noch ein Lizard und dann wäre ich Ah, fertig. ich kann jemand das Fleisch da aufnehmen? Seht ihr das da? Nein, man kann nur Nein. drei maximal. Das sind keine Lizard, das sind Lurchen. Das sind Lizards. Schau, es sieht so geil aus, wenn die Ja, nachher ich sage so denen Lurchen. Nein, da verschwindet der Lurch im Stein. Cheater, Wallhacker. Ja, das ist der, Also, der Wallhack. ich habe maximale Ja, Rüstung. Rüstung, ja. Aber ich habe langsam Komm her. wieder Hunger. So, und das habe ich nicht so. Ah, da Kann hat es man wirklich zuerst Container. Schau an. Ich glaube, bei Rot, So. Gelb und Blau, oder? Nein, rot, rot, gelb. Also. Lol. Voilà, jetzt bin ich auch aufgerüstet. Loot! Ah. Lurch! Metzger, das die Weich. Loot! Wo haben du das LMG? Es gibt das LMG. Was? LMG? Sicher, hast du noch nie etwas davon gehört? Nein. Kannst du das LMG bauen? Aus Sticks? Au, So, also wenn wir uns irgendwo in den gelben Container rein ist, oder so. Ja. Und das für die erste Nacht als Campfire her tun. Sollen wir mal eins basteln? Ah, basteln wir mal eins. B. Soll ich das Bonfire oder das Fire Pit? Wir nehmen einfach mal das Basic Fire. Ich bin hier, zuerst mal. Das ist Weiss jemand, wie man Pfeil macht? Ja. Wie? Du brauchst Federn. Was brauchst du noch immer noch? Federn, Wie viele Federn? glaub Federn, Sticks und. Ah, was brauchst du noch immer noch? 10. Warte, ich kann das gleich sagen. Gut, in mein schlaues Buch rein. Weil einen Bogen habe ich. Wie hast du den Bogen gemacht? Stick, ein Rope und Clove. Okay. Also es steht da irgendwo. Ein Stick. Arrows, genau. Ich Was? brauche den Craft and Combining Rope. Stick. Ah, genau, du brauchst einen Stick und fünf Federn. Ah, fünf Federn, okay. So viel habe ich leider nicht. Ja, nicht. Und nachher kannst du noch Arrows mit Cloth combinen. Zum Feuerpfeil Und machen. nachher, genau. Ist mein Fleisch etwa durch? Ich sehe das Ah, gar jetzt. nicht. Ja Ich tu gut. mir mal etwas Also, ja. Ich bin noch voll. Ich gehe mir immer mal ein Häsli über. Ah, ein Häsli. Häschen. Diri. Da kannst du auch nicht zutun. Wir sind Drillinge. Seht ihr, was ich in der Hand habe? Ja, habe ich auch. Der hat schon jetzt mit einem Skull ab. Mein Hass. Und das eine Skullschlägerei machen. Eat. Eat! So, Ja, wir auch noch jetzt mal die richtige Waffe gebastelt. LOL. What the LOL? Mega geil. Oh, nice. Jetzt schlage ich den Eingeborenen mit ihren Schädeln den Grind ein. Ah, nice. Ja, was machen wir jetzt an diesem Abend? Wenn wir es mal ein bisschen prügeln. Ja, mal ein bisschen Blätter sammeln, ein paar Federn und so. Ich Mach muss so sagen, das ist ein bisschen aufrüsten. Machen wir jetzt mal das paar Molotovs. Das ist ein Has. Fuck you. Junge, Das ist einmal ein Has. mal durch. Ach komm, fick euch doch selber. Das Reh wäre noch cool. Ja, das Reh. Ja, so ein Reh, ja. So, ja, Wie dumpf das tönt, dann auch so tulum. Der Suicide Has gewesen, der ist jetzt schön freiwillig zu dir gekommen. Lizard, komm. Ich geh mal da oben einen Baum fällen. Kannst du eigentlich die Dinger noch töten da? Was? Oh nein, Weißt du, nein, der das Kopf? baue ich noch Nein, gar nein. nicht. Ah, da ist eine Höhle. Oh. Ah nein, Da Höhle das hat gekommen? noch so ausgesehen. Irgendwie sieht der Nachtsternenhimmel. Nein, doch, das ist nicht mehr eine Höhle. wie das letzte Mal. Was, wo? Da? Lol. Das ist der von den Eingeborenen. Hab rein! Jetzt können wir sie schon mal rapen. Lol. Was zum Henken? Es ist mega dunkel. What the fuck? Wow, Mir ist gerade dunkel. mir auch. Seht ihr die Use Flash, light. die ich werfe? Ich momentan gar nichts. Also, seht ihr die Flares nicht, die ich gelegt habe? Warte mal, ich sehe schon etwas. Also die, die du gelegt hast, nicht nur die, die du in den Hängen hast. Ach schon? Wie die wirft du die ganze Zeit Flares den Gang runter. Zum Jetzt sehe ich Spotten. auch nicht mehr. Wäre vielleicht besser, Flair zu nehmen. Equip. Nein, nehmen wir doch gescheiter wieder die Axt in die Hand. Ja, ich tue schon mal Feuer dran basteln, im Notfall. Ich laufe mal ein bisschen vor, hä? Da kommt schon mal Wasser. Ohne Witz, aber wir haben schon 20 Minuten, wo wir nicht ein kleines etwas. Ah, ich laufe Ja, unter komm, Wasser. Kleiner Cliffhanger. Komm ich Genau, mal ja. retour, bevor wir da durchs Wasser gehen. Also easy. Durchs Wasser laufen voran. Ihr könnt eine einzelne Folge machen. Ihr habt nicht einfach cutten. Nein, ja. Okay! Brav. Ihr kleinen Hallo, Bitches. Tschüss sagen. Hallo und Tschüss sagen. Ja, also in dem Fall, wir danken euch fürs Zuschauen und wünschen euch einen schönen Abend. Ja. Ja. Schönen Morgen, oder wenn ihr immer schaut. Und bis zum nächsten Mal mit dem Didi und dem Anulu. Bis dann, haut rein. Ciao. Horn ist Tschüss schwul, zusammen. ein schöner.